Wir werfen viel zu viel weg und das meiste davon wäre noch voll nutzbar. Aber ehrlich, es ist gar nicht so leicht zu wissen, wie und wo man etwas reparieren lassen kann. Genau da hilft der Reparaturführer. Du kannst ja alles Mögliche eingeben. Mein Kleid zum Beispiel hatte einen kaputten Saum und ich wollte es kürzen lassen, statt es wegzuschmeißen. Unter der Rubrik Kleider habe ich verschiedene Optionen gefunden. Ich war bei der Reparierbar, die einmal im Monat stattfindet. Schnell, günstig und natürlich nachhaltig. Sicher findest du im Reparaturführer auch in deiner Umgebung einen Reparaturbetrieb für dein Lieblingsstück. Und wie gefällt dir das Ergebnis? Ich bin auf jeden Fall mega happy. Tschüss!